Neujahrsgedicht Wir wollen glauben an ein langes Jahr, das uns gegeben ist. Neu, unberührt, voll nie gewesener Dinge, voll nie getaner Arbeit, voll Aufgabe, Anspruch und Zumutung. Wir wollen sehen, dass wir's nehmen lernen, ohne allzu viel fallen zu lassen von dem, was es zu vergeben hat an die, die Notwendiges, Ernstes und Großes von ihm verlangen. Untertitelung im Auftrag des ZDF,